Momentan in der Serie aus Ladebach. Auf der 3 und damit 2 mit gut gemacht. Auf der die zweite Abgeführt, die Startnummer 42. Momentan nach 4,5 Stunden auf dem dritten Platz. Das ist unverändert die über 3 Stunden Startnummer 29, F10 Racing, hier mit Mario aus Niedertal. Startnummer 29, F10 Racing, 190 zurückgelegten Runden. Immer noch unangebrochen nach 4,5 Stunden der fünfmalige Sieger der 400 Das Team mit der Startnummer 17, Mittelhessen Racing, 208 zurückgelegten Runden und damit 8 momentan F10 Racing, 190 zurückgelegten Runden. Alle Ergebnisse sind natürlich wie immer auch einsteigen oder Deutschland wieder. Und könnt ihr auch am Monitor jederzeit das aktuelle Wettgeschehen verfolgen. Der braucht Fighting raus. Und da hinten können wir gar nicht gucken. Ja, ich sag so, aber letztes Jahr war das ja anders. Ich denke, das war größer. War genauso? Das geht nach hinten noch ein bisschen. Ja, ich weiß, aber Nee, es ist halt die ganze Strecke. Wie wir immer sehen, fleißig am Reparieren, wir verlieren immer öfters den Auspuff. Mal gucken, ob dieses Provisorium, was wir jetzt hier erschaffen haben, hält. Wir hoffen das Beste. Und dann geht es wieder gleich auf den Track.